Maybe mi do the bell or something. Understand that? See that in it? Das Handwerk ein bissel vereinen, gell? Ja, du bist immer ganz wichtig. Ja. Ich hab's 3 Jahr in Minga gelernt. Seit einem guten Jahr bin ich jetzt beim Flo. Hast gesagt, möchtest einmal in einem richtig geschmeidigen Wirtshaus mit einem richtig geilen Chef arbeiten. Ja. Die Bewerbung geschickt, es hat vielleicht eine Stunde hat's gedauert. Dann hat mich der Flo schon angerufen. Der Satz war, ja, Sie, also darfst mich duzen. Da hab ich mir gleich gedacht, das ist schon mal cool. Ich wollt einmal sehen, was die ein bissel in der Küch machen. Handwerk, Handwerk. Das erste Mal so ein bissel verplant, was soll ich jetzt machen. Nicht so weit vorne, da wahrscheinlich, da musst du ein bissel weiter gehen. Ja, weil da wird's warm, ich hab schon gespannt. Dann machst du so quasi das. Also schwenken, das üben wir noch mal. Das war jetzt noch nicht so ausgiebig von mir. Genau. Willst du jetzt probieren, Mann? Probier's? Genau, ja. Kann nichts passieren. Irgendwann hab ich meine Handgelenke schon mal gebraucht, aber ja, meine Frau will meistens einen Bub mitbringen und sagt: „Schau mal schnell.“ Dann ist danach alles hin. Kannst du mal probieren, was du sagst? Das gibt's ja ganz oft. Hau rein, das mag ich sehen. Ja, genau. Wenn wir noch ein bissel Salz brauchen. Also Scheiße reimen magst du nicht. Das, was ich hin und wieder tue, Scheiße reimen. Ja, das kenn ich, das hab ich schon mal gemacht. Das Problem war, es hat halt jemand von meinen besten Freunden gespielt.